Genau, Überraschungseffekt. Wir haben jetzt noch ein Kärntner Mundartwort für Sie. Karl-Hannes Planton ist auf der Suche nach Blato und Gerlinde Darnhofer weiß, was sich hinter diesem Ausdruck verbirgt. Am Keutschacher See haben wir dieses Wort gefunden. Blato. Wissen Sie, was das ist? Die Frau Darnhofer weiß es auf alle Fälle. Was heißt denn das? Blato. Blato, das heißt auch Moos oder heute ein Sauergras. Das sind saure Wiesen, auf denen dieses Gras wächst und früher als Futter für die schweren Rinder und Pferde gebraucht wurde. Die Leute haben es noch mit einer Sense geschnitten und haben dafür ein relativ kurzes Blatt gebraucht, weil es sehr hart ist und sehr schwer zu schneiden ist. Heute im Ramser Moor pflegen wir die Feuchtwiesen wieder, damit der Wald nicht so sehr hereinkommt, und schneiden dieses Gras wieder, und damit der Wald es nicht übernimmt. Frau Darnhofer, ist es bei Ihnen auch so gewesen, dass man sich dort mit den Freunden, Freundinnen zurückgezogen hat in diesem Sauergras? Würde ich lieber nicht machen, denn es schneidet. Sie können es gerne ausprobieren. Blato ist also unser heutiges Kärntner Wort und die Sprachwissenschaft, die ordnet dieses Wort ganz eindeutig Slowenien zu. Im Slowenischen gibt es dieses Wort auch. Blato wird ganz genau gleich geschrieben und bedeutet dort so viel wie Sumpf oder Moor. Wir in Kärnten sagen zu Blato Moos. Moos. Und so schreiben wir es auch. Und einmal kann ich langsam, bedächtig und leserlich schreiben. Dankeschön. Und jetzt gehen wir ins Blato. Nachdem ich weiß, wie scharf dieses Sauergras ist, gehen wir woanders hin. Okay.